The life. Life is life, gell? Eine Kriegerin, wo is das? Ein Mannsweib. Ah, ich seh schon, da kennt sich keiner aus, gell? Der Thorald, ach so, der war das. Der wollt die Rüstung haben. Was haben wir denn sonst noch für Aufgaben, ha? Finde Xardas. Ja, den find ich nie. Was, die Erzdiebe? Oh Gott, das war noch in der Wüste, gell? Scheißdreck. Okkara braucht mehr Männer. Das werd ich wahrscheinlich nimmer schaffen, oder? Der Paladin Kalen. Ja, wart einmal. Der Kalen, der war in Nemora. Das heißt, ich kann einmal umfliegen, gell? Denn die Macht kann ich ihm wiedergeben. Und zwar mit meine Kelche. Nemora. Hab ich dafür eine Rune, ha? Reddock. Oh Gott. Ja, grad für Nemora hab ich keine, gell? Trellis. Das heißt, wir fliegen mal nach Trellis. Da ist nämlich dieser Paladin Konrad. Ja, da schau her, schön. Im Grünen. Ja, ganz selten, ha? Ja, sag einmal. Trellis. Das gehört doch befreit, oder? Von den Orks, schön. Oh Gott. Mein Ruf eilt mir voraus. Und ist ja einer, ha? Ein Fan von mir. Meine treuen Fans. Die hab ich sogar in Trellis. Ah, verstehe. Das sind nur Assassinen, gell? Die letzten ihrer Art. Alter. Warum geht's nicht mehr raus da? Da außen können wir rauf. Ach so, die wollen nicht schön. Da ist einer. Moment. Stell mich da her. Vielleicht schießt er noch Kaffee. Ja so, du Betrüger. Durch den Ork durch. Was für ein Betrug. Das heißt, ich bin beleidigt. Geh nach Nemora. Ich hab mich beschissen. Das heißt, erst einmal nach Nemora und dann nach Trellis oder so. Da werd ich mal diese Orks weghauen. Das ist bestimmt eine Aufgabe, oder? Tät ich meinen. Oder nicht? Normal schon, oder? Ich mein, die Orks müssen weg. Dieses Gesindel. Zur Abwechslung mal wieder ein Spaziergang, gell? Durch die grüne Fauna. Ne, gehen wir durch Eis und Schnee, gell? Zudem ruckelt's da so schön. Sag emal, dieses gschissene Nemora. Hab ich do nie eine Rune gfunden, oder wie? Nemora. Do vorn sin se, oder? Trotzdem gefällt mir das ganz und gar nicht. Pass auf, ich spring emal. Na gut, hat nicht hingehaut. Da haben wir ein mächtiges Problem. Ich glaube, ich will das gar nicht hören. Dieser Paladin. Der Cullen. Hier hast du deine Magie zurück. Ich danke dir. Du bist ein vielversprechender Mann. Innos gebe dir Kraft für deine Mission in dieser Welt. Und ich gebe dir dies zur Stärkung. 10 Heiltränke. Respekt, Bua. Würdest du mich im Kampf... Jetzt gönn ich ma Stärke, oder? Pass auf. Gut. Zweimal. Gut so. Reicht das. Jetzt hab ich noch 15 Lernpunkte. So, mein Kumpel, gehst du mit, ha? Net geh? Die faule Sau. Lass uns nach Trellis gehen, jawohl. Lass uns nach Trellis gehen. Mit Vergnügen. Hau rein. Los, Tyler. Beweg deinen Arsch. Lass den Kerl bloß nicht hier. Ja, ja, hab schon gehört. Weg das. Hey, Tyler. Ja, wo gehst denn du hin? Ja, die faule Sau schun. Finlay, der Kollege is faul. Falls dir des schun aufgfallen is. Ich mag wetten, des is em noch net aufgfallen. Oh, des macht nix, gell? Ich mein, bin doch eine Ein-Mann-Armee. Wolf, reiß di zusammen. Lass meinen Kollegen in Ruh. Die Biester lernen es nicht. Aber du selber schuld, Wolf. Jetzt befreien wir einfach mal Trellis, gell? Damit einmal die Herrschaft der Orks ein Ende findet. Ich sag einmal. Ich sollte vielleicht diesen Finlay begleiten, gell? Wohin der hingekommen? Ah, da is er. Kumpel, renn voran. Ich renn da wie e Dackel noch. Jetzt hoff ich doch, ich war das letzte Mal in Nemora. Net, dass ich wieder einmal muss. Da sag mal, Finlay, musst du da mitten durch den Wald rennen? Da gibt's einen Weg, gell? Wollt ich grad erwähnt haben. Ich weiß ja net, wann in Trellis vee Orks, ha? E paar schon, oder? Ich werde hier warten, bis du mir den Befehl zum Angriff gibst. Mach aber nicht mehr so lange, klar? Kumpel, wir greifen an. Wir greifen Trellis an. Na endlich. Wurde auch Zeit. Auf geht's. Und vergiss nicht, Tyler mitzunehmen. Ja, wie, Tyler? Der sitzt da oben. Kumpel, das kannst du vergessen, wir greifen an. Keine Mätzchen mehr. Der Thorus, was? Der Thorus is mein Feind. Oh Gott. Der war doch mein Freund, oder? Na gut. So schnell kann's gehen, gell? Vom Freund zum Feind. Ja, Kollege. Oder weniger. Ja, schau dir diesen Säbel doch, geil. Und zusammen aufs Getriebe. Er liegt schon, aber ist noch nicht tot. Ich hab grad mal einen Unfall gedacht. Jawohl. Diese blöde Sau, ha? Jetzt muss ich schon wieder nachtanken. Ah, ich seh schon. Der da vorn geht nicht so gut, ha? Wo es dazugeht. Oh Gott, meilenweit drüber geschossen. Der wird nix, Kumpel, mit Umzingeln. Du bist nämlich tot. Moment. Bissel ausräumen. Der Nächste bitte. Der Doktor Krieger. Ja, geh weiter. Oder möchtest du tanzen gehen? Ja gut, hat er gut gehaut. Du bist kein Gegner für mich. Wer ist der nächste Kandidat? Der da. Kollege, halt dich mal statt. Dann triff ich leichter. Geht das? Nicht, dass ich mich noch anstrengen muss. Ein Elite-Orscher, da schau her. Und zwar in Form eines Orkes und eines Assassinen. Die Assassinen hab ich eh gefressen, gell? Die Saububen. Hoppala. Ist umgefallen, ha? Der arme Assassine. Das tut mir ja gar nicht leid. Ah, da ist ja noch einer von der Sorten. Von der unverschämten Sorten. Da muss ich grad aufpassen, gell? Die haben diese vergifteten Klingen. Die Säcke, die. Oh, der nimmer. Sag mal, Finlay. Oder wie der geheißen hat. Wie schaut's denn aus? Lebt er noch? Schaut relativ schlecht aus, ha? Wenn die Schule kommen. Hingelegt und zugenäht. Der Kampf wird nicht lange dauern. So, mal, alle sind mir auf die Fersen. Als hätte ich irgendwas ausgefressen. Na, Freunde, da ist einer umgefallen. Schwächeanfall. Der Kabir, was möchte der? Der Suppenkasper. Du bist kein Gegner für mich. Was ist denn da los? Lauter Tote. Er steht da vorne schön und tut nichts mehr. Oh, Kollege, geh doch. Ja, da die Hucke voll. Na, ich steh. So, du. Du Klotze. Schau mal, Cabello, wie der zuhaut. Ja, schön. Hör mir auf damit. Und der nächste Kandidat, eine Torwache. Der Brank. Kenn ich den? Den hab ich mal gekannt. Und der Elite-Arsch, den hab ich ganz gern. Vor allem, wenn er tot ist, so wie jetzt. Aber ja. Ja, was ist denn da mal los? Da staut sich was an, hä? Freunde, kurz mal tanken und meinen Schnaps. Ja, wart einmal. Meine Sprengpfeile. Den jag ich da rein. Oh. Schau diesen Ork an, wie der brennen kann. Komm, du Sau. Ein heißer Ork. Hier wieder mit der Armbrust. Ich hack mich durch. Gut, den Hackbraten. Fendler, hau zu. Oder wie du heißt. Scheißegal. Auf jeden Fall ein Level Up, gell? Hat sich gelohnt. So, mei. Gibt zu viele Orks, gell? Bin ich überzeugt. Ja, du feige Sau, gell? Ja, Elite-Arsch. Ich bräuchte wieder eine Trinkpause, gell? Oh Gott, oh Kloni. Bin ich fort. Was da schon her? Eine gelangweilte Orkwache. Vergeht aber gleich. Jetzt ist er beschäftigt, gell? Mit tot sei. Freunde, warte mal. Ich wollte mal kurz trinken. Bleib stehen, Moran. Wenn das erlaubt ist. Schon, oder? Einmal geht schon. Der Kampf wird nicht lange dauern. Ja, das ist Milok. Es war ein Milok. Und das war ein Krieger. Ja, was ist das da für einer? Schau den da hinten an, der schaut wichtig aus, hä? Ja gut, drittes, da hab ich keine Chance. Die Deppen. Hey, Dorfi. Ah, da schau her, der Herr Kollege kommt nicht rauf, gell? So schlau ist er nicht, dass er außen rundum geht. Das heißt, Feuer frei. Was sagt's einmal, seid ihr nervös? Kann ich gar nicht verstehen. Ah, da schau her. Bin doch nicht so blöd. Das war er. Oh, feige Sau, bleib steh. Jetzt widder fällig. Ich hab en verjagt, gell? War mei Mundgeruch. Jetzt her da. Da gibt's keine Gnade. Bleib da. Ja, wohin jetzt? Da geh her. Schau diesen Blödmann an. Sag emal, möchtest du mir erzählen, dass das ein Bug ist, ha? Vom Bug erlöst.